Jetzt verstanden. Was? Wow, merci. Oh wow! Hey, für 30 Ja, Steine! Schon die 100 Meter Läufe, ja, Sali. Ja, ich bin mir's auch nicht gewöhnt, los. Hey, das geile Scharfschützengewehr, schau mal. Wow! Wow, der Track! Oh wow! Ein Scharfschützengerät. Oh Baby, Küchenmusik! 100, 200 Kommentare. Und das ist der Herr Kano, den braucht ihr. So, okay, genug. Dude, ich kann so alt sein, wie ich will. Ist das klar? Nein! Kannst du mir ein paar Bambusstecken bringen und dann treu frei? Ist es nicht der, der Eukalyptus? Ah nein, das ist der Nein, Koala. das ist Dings. Ich hätte zuerst auch Eukalyptus sagen. Ja. Aber das der Koala-Bär, ja. ist auch sein Fortbewegungsmittel, der Bambus. Jetzt verstanden. Was? Wow, merci. Oh wow! Hey, für 30 Ja, Steine! merci Boah, vielmals. Ramon, genau, hey. Oh, danke schön! Ja, jetzt haben wir es noch. Jetzt müsste. Wieso bist du negativ? Ah, bist du negativ? Ja, ich bin einfach positiv gesehen. Bin ich gerade mit der Küche. Boah! Liebe Leute, Ja. machen wir weiter mit dem Smash Bros. Wettbewerb. Mit was? Gib mir einen Kuss her, Was? ich komm. Smash Bros. Machen wir weiter, haben wir Wo gesagt. müssen wir sie so? Genau in die Ich weiss Richtung, gar ja. nicht. So, ja. Hast du gerne mitgesungen? Ja, bitte. Ah, danke für. No, God! No, God, please, no! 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 Kein Ziel, Junge, und darum musst du deinen Arsch bewegen. Wenn du willst, kannst du alles schaffen, auch wenn andere reden und sagen, das ist nicht möglich. Baby, gib nicht den Beweis, die Zunge muss weit raus, zum zeigen, dass man auf das alles schießt, was sie so erzählen. Sie verschwendet nur ihre Zeit. Alter, was Scheiße! Ja, well, merci vielmal. Ja, Samstag, Wochenende, gell, was wird mehr? Gemütlich gechillt hier mit dem Freddy eins Wikinger spielen und mit seiner Schwester. Oh mein Gott. Und da hast du eins Wix. Nein, nicht. Eins Wix. Oh Gott! Alter, das ist doch extra gemacht, Mann. Nein, wirklich nicht. Der andere hey. Hör doch auf, Mann! Alter! Nee! Das Zweite! Aber fängst du es ja gleich nicht. Der Pust nicht in die Luft, nein, ich nimm sie ins Maul, komm, probier's, leck deinen Ellbogen, leck deinen Ellbogen, leck deinen Ellbogen, leck deinen Ellbogen, leck deinen Ellbogen und nimm Scheiß Bäume. Du bist ein doofer Baum, du. Oh. Ups. Ich denke, so eine interessante Frage ist, wenn jetzt einen hast, oder? Sagen wir mal, irgendeiner, der will, der nicht Schweizer ist, der will gerne Schweizer werden und der fragt dich so, was müsstest du als Schweizer schon mal gemacht haben? Was müsstest du als Schweizer gemacht haben? So. Er würde das gerne erleben. Als Schweizer. Ja. Was müssen wir so als Schweizer, was müsstest du gemacht haben? Gerne. In Europa-Park. Mehr Ansprüche an Lehrberuf ist halt auch nicht ganz korrekt, weißt? Also, was früher zu viel war, ist heute zu wenig. Oder das sind wir auch wieder, heute ist es einfach auch verdammt schwierig. Gut, Gut, Sigrist hat keine Ahnung gehabt. Ja. Nein, aber auch die Eltern, wenn Suri ich hat dann drei einmal- Jungs daheim, ja, zwei Jungs daheim. Das ist natürlich, ja, jetzt hat halt alte Telefon. Weißt du, ganz schnell, sorry Bert, ich komme gleich wieder. Alles gut, alles gut. Ich bin heute schon ein paar Mal gekommen. Hä? Wow. Aha, das ist ja scheiße. Oh, Einfach wow. der König von den Schlaumeier. 100 Stutz! Oh fuck! Was passiert? Was ist jetzt passiert? 100 Stutz, meine! What the fuck? Unicorn! Oh mein Gott, und ich fahr rückwärts. Unicorn! Oh mein Gott! Oh, Alter. Wow! Boah, hey, Unicorn, merci! Leck! Wow!